Dann habe ich ja noch gesagt, die Radlager müssen nachgestellt werden. Die haben wir hier ein bisschen. Hört man das? Ein bisschen Spiel. Radlager nachstellen ist genau das gleiche wie, als wenn ich neue inbaue. Ne? Das heißt, der Deckel muss ab. Dann haben wir hier das Radlager drin. Da ist der Splint. Den müsst ihr rausmachen. Das könnt ihr auch machen, wenn das Rad dran ist. Ne? Also da müsst ihr das Rad nicht zu abbauen. Und wenn, dann macht ihr nach Möglichkeit neu. Meine Güte. Also manchmal, ne, da wird man aber auch geärgert von dem Scheiß. So. Dann nehmt ihr die. Da ist so ein Sicherungsblech, das müsst ihr dann runternehmen. Also von der Mutter. Ich nehme gleich die ganze Mutter runter, mache die Scheibe raus und fette das gleich nochmal. Ne? Ne, hier ist das Lager. Das Lager hat aber noch gut Fett. Also, wie sagt Werner mal, mit dem Öl nicht sparsam sein. Das gleiche gilt für das Fett. So, macht da die Scheibe wieder auf, da ist eine Kerbe drin, nicht, dass ihr euch da totfummelt jetzt. Dann kommt die Mutter wieder auf. Das, was ihr jetzt also hört, ist Dreck an der Bremstrommel. Irgendwo hier oben. Nur mit der Hand anziehen. So, das reicht. Ne? Mehr braucht er nicht. Los, ist nicht mehr lose. So, und dann macht er diese Sicherungsmutter wieder ruf. Dann macht er hier den neuen Splint drin. Ne? Also ich hol mal einen neuen. So, das ist a new one. Oder wie man dazu sagt. So, dann machen wir das hier umliegen hier. Denn sollte auch gar nicht mehr passieren. In dem Deckel könnt ihr euch auch noch was drin machen hier, ne, ein bisschen Fett. Dann drückt er das hier ruf und dann kloppelt da das vorsichtig fest. Und am besten ihr nehmt dazu einen Schonhammer oder einen Gummihammer, ist auch egal. Ne? Dann habe ich hier arg so viele Beulen drin hier. Ne? Das war erstmal zum Thema Radlager nachstellen. Das ist quasi wie neu, ne? Wie neu machen. Du musst halt kein Radlager rinklopfen oder keine Buchse rinklopfen für das Radlager, sondern halt eben das Radlager neu machst. Gut, ich wünsche euch was. Habt eine schöne Zeit. Macht's gut.